Es finden also sehr interessante Vorträge statt über verschiedene Themen, auch über Philosophie, wie wird sich die Gesellschaft verändern, wie gehen wir mit neuen Informationen um. Dann gibt es einen Workshop, der sehr spannend sein wird von der Performance-Gruppe La Fura del Baus aus Barcelona. Das ist die größte seit 40 Jahren Performance-Gruppe in Performing Art weltweit. Die machen mit uns einen Workshop. Und es wird einfach auch die Möglichkeit geben, das HLS zu besuchen, mal die Cave zu sehen, mal den Rechner zu sehen und auch vor allem diesen Austausch zu haben, mit den europäischen Experten über die Kultur- und Kreativwirtschaft zu sprechen. Die Konferenz findet vom 15. bis 17. September statt am HLS der Uni Stuttgart. Wir haben eine Homepage, da kann man sich anmelden und also ist frei, also kann sich jeder anmelden. Wir müssen natürlich jetzt ein bisschen schauen, was bis zu diesem Datum passiert, wie viele Personen wir zur Convention zulassen können. Aber wir sind jetzt erstmal offen, es wird ja auch ein Streaming stattfinden, wobei wir wirklich einen Fokus gerne hätten, dass so viele Menschen wie möglich zur Convention kommen können. Ja. Also wir sind, wie gesagt, wir sind Sponsor, also wir machen manche Sachen möglich dort durch finanzielle Unterstützung und wir tun uns auch organisatorisch ein bisschen einbringen und machen dadurch die Veranstaltung möglich. Naja, wir starten am 15. mit Professor Michael Resch, der Direktor des Höchstleistungsrechnungszentrums, der das gesamte Projekt vorstellt, auch das Media Solutions Center. Und dann, der auch sehr unterhaltsam ist. Ja, also das ist fantastisch. Die Vorträge von Michael sind super. Und dann geht es gleich rüber zur HDM eigentlich, über der Professor Bernd Eberhardt spricht über die HDM, über das KI-Lab, über die ganze Forschung, was sie machen, die Medien. Das ist unser Blog der Media Art in Verbindung zur E-Culture. Ja. Und dann kommen unsere internationalen Gäste, da ist besonders hervorzuheben Herr Xavier-Graeff von der Sorbonne aus Paris, der die französische Regierung in Kultur- und Kreativwirtschaft berät. Das finden wir sehr spannend. Dann haben wir die Clara, die aus Oporto kommt, die das große europäische Zentrum in Oporto aufgebaut hat für die Kultur- und Kreativwirtschaft mit Wissenschaft und Technik. Dann freuen wir uns natürlich über Herrn Peter Weibel, der Direktor des ZKM, der einfach wahnsinnig Tolles zu berichten hat über das ZKM und über diese Ausstellung Renaissance, was wir vorhin schon gesprochen haben. Ist eine richtige Institution. Ja, also Peter Weibel ist also einmalig. Also das ist toll, das ist was auch so uns allen so Spaß macht, dass wir am Media Solutions Center so tolle Köpfe haben, ja, die einfach wahnsinnig spannend und interessant sind, ob es also Peter Weibel, ob Michael Resch oder Bernd und alle. Und die kommen einfach jetzt mal 2-3 Tage an der Convention zusammen und man lernt sie auch mal kennen. Und das ist, was wir auch gemacht haben, weil wir relativ auf Freiraum gehalten haben. Also, dass wir nicht durchgetaktet sind, sondern nur wieder mal eine halbe Stunde oder wir haben Open Doors von 9 bis 10 am Anfang, dass man auch mit den Menschen in Kontakt kommen kann und sprechen kann, weil dieses Wissen und diese Persönlichkeiten kennenzulernen, mit denen sprechen zu können, das ist einmalig. Und es gibt dann auch ein Projekt mit dem Intelligent Museum, wie das Museum der Zukunft sein wird. Und den Workshop von La Fura del Baus. Also wir haben, glaube ich, eine sehr lebendige Convention aufgebaut. Und es geht uns wirklich darum, dass jeder mal einfach reinkommt und offen ist, was er erleben kann dort. Es gibt einfach Vorträge, also da kennen wir die Vortragenden, wo wir wissen, die machen das einfach gut und die Themen sind halt auch spannend. Also wenn es um KI-Themen geht, die wirklich für jedermann nutzbar sind oder sei es diese philosophischen Themen oder so ein Workshop mit La Fura del Baus ist einfach so gut, dass diejenigen, die dabei gewesen sein werden, hinterher erzählen werden, wie gut es war und die nicht dabei gewesen werden, werden sich hier und da bestimmt auch ärgern und deswegen empfehlen wir jedem, sich das mal anzuschauen, weil es ist wirklich auch eine Kombination, die man nicht an jeder Ecke bekommt, definitiv nicht. Weil man einfach auch jetzt in diesem Aufbruch der neuen Zeit ist, was ich vorhin schon mal gesagt habe mit E-Culture, dass wir wirklich im Aufbruch eines neuen Kulturzweiges sind und wir jetzt mal
2,5 Tage die Möglichkeit haben, alles von allen Aspekten kennenzulernen. Erstmal diese ganz großen Persönlichkeiten wie Michael Resch und Peter Weil, ja. Dann wieder Leute aus Paris, die Dinge bringen, oder aus Barcelona und dann wieder unsere Experten von hier. Und das macht es einfach spannend und lebendig. Oder Andres Kaminski, der Philosophievortrag. Ja. Und da würde ich einfach sagen, dass man einfach auch mal ganz frei hingeht und sich überraschen lässt, ja, was kommt. Ja, wie wenn man mal ins Museum oder in irgendwas hingeht und sagt, ich lasse mich einfach überraschen, was auf mich zukommt. Finde ich, das ist eine sehr spannende Geschichte und wir freuen uns, jeder, der kommt und der auch Fragen stellt und sich dann auch daran beteiligt. Wir werden schauen, dass wir das natürlich auch dann in gewissen Foren und so weiter dann aufarbeiten und dran sind.